Das Wasser musste ich übrigens gar nicht hochtragen. Ich habe das einfach unter das Dach gestellt vor 2 Stunden in den Eimer und ist fast voll. Ich fange heute an mit den Dachlatten auf der Straßenseite. Es ist ziemlich kühl, deswegen habe ich das erste Mal eine Mütze an. Und jetzt geht's gleich los. So sieht es hier übrigens jetzt bei Tageslicht aus. Hier ist der Austritt. Und diese Seite hier, die ist jetzt komplett fertig. Ich kann euch das nochmal eben zeigen. Wobei, hier kommt man gar nicht so leicht raus. Ich zeige das gleich. Hier sieht man es nochmal von oben. Die Seite ist fertig. Die Dachlatte habe ich übrigens nur reingemacht, damit durch diese Folie da ein bisschen spannen kann, dass wir ein bisschen Regenschutz haben unten. Und ich messe jetzt die nächste Seite, weil hier ist bisher nur die Konterlattung drauf, aber noch nicht die Traglattung. Und ich habe mir das ja auf dem Maßband markiert, alle 33,5 cm. Habe mir so einen kleinen Kreis gemacht, dann kann ich einfach die Dachlatten hier runter messen und gucken, ob ich das gleich alleine hinkriege, da eine Schlagschnur hier horizontal rüber zu spannen. Ansonsten muss ich es markieren. Die Seite hinten habe ich jetzt markiert und die hier auch. Und ich markiere mir jetzt noch einmal ganz unten, denn dort werde ich jetzt einmal eine Dachlatte dran schrauben, dass wenn man rutscht, da unten zumindest einen Halt hat. Scheint mir klug zu sein. Also an sich kann man hier ganz gut draufsetzen. Die Delta Max, die hält das aus, sollte man nicht zu oft machen, aber jetzt, wo das so ein bisschen rutschig ist, ist das ganz praktisch. Also ich habe jetzt alles einmal markiert, wo es ziemlich nervig am Regnen ist. Aber ich habe jetzt Markierungen auf jedem Balken gemacht mit einer normalen Schnur und einem Bleistift, weil die Schlagschnur bei dem Regen natürlich nicht funktioniert. Und ich gucke mal, wie viel ich jetzt noch schaffe. Also ich habe jetzt draußen aufgehört, habe mir was Warmes angezogen, trockene Handschuhe, weil der Regen ist mir jetzt doch zu heftig. Jetzt gerade geht es wieder, aber vorhin war richtig viel. Und ich habe jetzt entschieden, den Schornstein weiter zu mauern. Da bin ich jetzt gerade angefangen und habe hier schon mal den Estrich weggehämmert drumherum, weil die neuen Steine sind ein bisschen größer und die liegen dann da auf. Jetzt ist mir gerade der Mega-Fail passiert und zwar ist der Hammer in den Schornstein reingefallen. Naja, ich muss mal gucken, wie ich ihn rauskriege. Also es sind zum Glück nur 3 Meter bis zum nächsten Rohr. Da liegt er irgendwo. Und ich probiere das jetzt mal. Ich weiß nicht, ob ihr das seht. Schwierig. Aber da unten liegt er. Ich habe hier nochmal eine größere Lampe geholt. Jetzt kann man sehen. Da. Ich werde mir jetzt hier so eine Dachlatte nehmen und an der Spitze eine Schraube reindrehen und mal gucken, ob ich den damit anpieksen kann. Aha, da haben wir ihn schon mal. Ich denke mal, ich mache nochmal einen Faden hinterher. Kann man den da vielleicht drum binden, ne? Ich habe ihn an der Angel. Ich mache jetzt nur das Video aus, weil ich brauche mehr Platz in dem Schlitz, nicht, dass es gleich runterfällt. Das Einzige, was mir einfällt, wir können die Kamera mal so hinlegen.
Hoffentlich stoße ich jetzt nicht an der Decke an. Ja, zum Greifen nah. Ah, da ist er. Aha. Bis das geklappt hat. Geil. Nachdem ich den Hammer hier vorhin befreit hatte, hat es dann doch aufgehört zu regnen. Deswegen, beziehungsweise aufgehört stark zu regnen. Von daher habe ich hier weitergemacht. Und habe das noch fertig bekommen. Die letzte Reihe fehlt das noch hier unten. Die mache ich jetzt noch eben. So, ich habe jetzt die letzte Dachlatte hier unten noch montiert. Ist jetzt am Regnen. Und jetzt gehe ich noch mal rein und mache innen einmal die ersten 6 Reihen vom Schornstein. Aber sieht auch schon mal gut aus. Hier links muss noch gekürzt werden, aber ich lasse es im Moment überstehen, weil ich da diese Folie dran befestigt habe. So, endlich rein. Ey, meine Hände sind durchgefroren. Aber die Jacke hat gut gehalten, muss ich sagen. Das Wasser musste ich übrigens gar nicht hochtragen. Ich habe das einfach unter das Dach gestellt, vor 2 Stunden den Eimer. Und ist fast voll. Die erste Reihe ist fertig. Jetzt kommt die zweite. Also man sieht jetzt langsam, wie es wird. Ich zeige euch das mal. Gefällt mir sehr gut. Ich muss sagen, ist aber relativ aufwendig, wenn man jetzt kein Maurer ist, sowas alles gerade hinzukriegen. Genau. Was macht der Henning da? Hey, wie lange habe ich keinen Heißkleber mehr benutzt? Ja, ich habe vorher auch eine gehabt. Seit Jahren im Auto. Ja, aber du benutzt die noch manchmal, ne? Ja, für Baustellen, ich finde. Leute, gleich kommt die Auflösung, wenn ihr es nicht schon auf Instagram gesehen habt. Gecheckt hier. Ich habe Henning gerade darum gebeten, hier, mach das mal fertig. Und er meinte dann, nee, ich will dann noch, hab dann noch was mit vor fürs WC. Und genau, heute ist der Sonntag, ein bisschen bequemer. Liegt die schon so lange, ne? Mhm. Ja, das nervt voll, weil das immer... Oh, heiß. Ja, pass auf, nimm die Finger weg. Ah, kennst du es, wer nicht loslassen will, weil es sonst verrutscht? Ja, kenne ich. Ich habe früher als Kind damit auch sehr, sehr, sehr viel gebastelt. Beide handwerklich. Schreibt mir mal gerne in die Kommentare, ob ihr gerade als Kind auch eine Heißklebepistole hattet. Also jetzt so mit 10, 11, 12, 15 so, nicht als kleines Kind, ist dazu gefährlich.
Ich habe unglaublich gerne damit gearbeitet und Henning auch. Was hast du damit gemacht früher? Boah, ich weiß gar nicht mehr, welche Autos in die Sachen geklebt. Ja, hallo. Ich habe mir früher immer die Heißklebpistole genommen. Und vielleicht kennt ihr noch von früher die Bastelserie Fingertips. Wer kennt Fingertips? Einmal Daumen nach oben. Oh, Ich habe das so geliebt und Art Attack und ich wurde in der Schule damit ein bisschen gehänselt in der 5. Klasse und ich habe aber nicht verstanden, warum. Die meinten, Kindersendung und so, aber ich sag's euch ganz ehrlich, ich fand das mega cool, ich fand das eine super Beschäftigung für Kinder. Ich habe mir damals einen Pappkarton genommen und dann habe ich da so wellenförmig Heißkleber reingemacht und dann habe ich Sand drüber gemacht, weil ich wollte so einen Sportplatz basteln. Die hatten in einer Folge das gezeigt. Henning, kennst du die Folge? Nee, die kenne ich gar nicht. Also es gibt ganz tolle Folgen. Kannst du mal wieder anschauen, ne? Kleine Bastelfamilie hier. Mit dem berühmten Bastelkleber, den aber niemand hatte. Ich weiß bis heute nicht, was das Zeug ist. Ja. Ich denke mal, sie sind Amerikaner. Das war normaler Holzleim. Ja, aber wo gibt's den denn in Deutschland? Den habe ich damals bei Listmann gekauft. Ja klar, Holzleim gibt's, aber heißt das Bastelkleber? Ja, Bastelkleber. Ich habe die Idee, der Holzleim trocknet doch relativ langsam. Ja, total langsam. Deshalb habe ich ja den Heißkleber genommen. Aber die hatten doch irgendwas anderes, oder? Nee, eigentlich war das jetzt ziemlich das gleiche, Henning. Reicht das mal? Ja. Soll ich einmal alles noch zur Sicherheit festkleben? Nein, lass es doch, ey, das reicht doch aus. Aber weiß ja nicht, wenn das jetzt noch ein paar Jahre wieder abfällt. Nervt sie nicht. Nee, ich find's okay. Was machst du jetzt? Einmal das anlöten, die Kabel. Standardsatz von Lindas übrigens, was machst du jetzt? Ja, ist echt so. Nur zur Info. Ja, aber das war vorher halt in dem Gehäuse drin mit Stecker. Aber das passt ja nicht hinter den Spiegel. Deswegen musste ich es ausbauen. Ich finde sowas immer voll spannend, so zuzugucken. Diese Bastelsachen. Ich mag das. Voll die Ausgasung. Ja, stinkt voll. Guck, Lötkolben. L ist hier. Phase. Aha. Na, kommen jetzt 2 dran, oder? Phase und neutral. Was heißt das? Ich dachte nur Fragezeichen. Das sind die beiden Anschlüsse, die man an der Steckdose hat. Ah, Der blaue ist Neutralleiter, der Nullleiter und das ist Phase. Über okay. den läuft der Strom. Interessant. Ich habe mir überlegt, ich mache das mit Klemmvagus. Hier. Letztens auf der Baustelle, ich hatte alles schön sortiert, die standen auf dem Boden, irgendwie ein Spacko ist dagegen gelaufen, Blumen, alles in 1000 Richtungen geflogen. Oh Mann. Hat mir natürlich nicht Bescheid gesagt, die Ratte. Und da habe ich einfach alles wieder reingeschmissen. Oh Mann. Soll ich das ein bisschen sortieren? Na, wäre nicht schlecht, doch. Hey, warte mal, das ist noch viel zu groß. Das hat doch kleiner gehabt. Zack. Sieht aus wie Lego. Cool. Linda sortiert jetzt alles mal. Oh, Und Gott, ich glaube, es hier. sind keine Klemmvagus mehr da. Passt nix. Ja, die könnte ich nehmen, aber das sind halt 5-polige. Eieiei. Funktioniert genauso, ne? Aber die sind halt bis 30 Ampere, das ist voll die Verschwendung. So, und dann kann ich das hier gleich anklemmen. Ich muss das nur irgendwie hinkriegen. In dem Bereich muss das Ding sitzen. Aber steht das... Weil dann nee, steckt das ist, genau hinter dem... Ja, in der Wand dran, ja. Ja. In der Vorrichtung, ja. So. Hier bin ich gerade den Spiegel am Anschließen. Der ist nämlich beleuchtet. Das ist geil geworden, Linda ist hier gerade im Livestream nächste Video rein. und quatscht dazwischen. In den Kulissen, Leute. Aha, da steht sie. Mit ihrem In dem Handy. Livestream, hallo. So Leute, ich habe jetzt mal hier den Party-Modus angemacht. Das ist so genial. Da hat sich der Henning wirklich was einfallen lassen. Ja, was meint ihr? Vielleicht konnten wir ja auch jemanden von euch inspirieren, sowas auch mal auszuprobieren. Geht natürlich auch in anderen Varianten. Ja, und wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt uns auch gerne einen Daumen nach oben und schaltet gerne beim nächsten Mal wieder ein. Dann geht es natürlich hauptsächlich wieder auf dem Dach weiter. Bis bald!